recht herzlich begrüßen zu dieser Pressekonferenz, die wir uns natürlich alle miteinander komplett anders vorgestellt haben. Eigentlich wollte ich anfangen mit dem Satz, wir freuen uns, dass beide gesund und fit aus ihren jeweiligen Trainingscamps hier in Düsseldorf angekommen sind. Und das passt leider nur auf Jean-Marc Momek. Wladimir hat es leider ganz am Ende in seinem Trainingscamp noch erwischt. Professor Albers wird dazu sicherlich dann gleich noch genaueres sagen können. Es ist unmöglich gewesen, diesen Kampf weiter durchzuführen. Wladimir wollte das, das hat er ja auch am Samstag noch gesagt, aber warum das am Ende dann doch nicht sein kann, dazu wird Professor Albers gleich noch alles konkret sagen. Wir haben uns natürlich sehr, sehr gefreut auf diese Veranstaltung in Düsseldorf. Wir hatten über 30.000 Tickets verkauft. Für Sie zum weiteren Prozedere, was wir versuchen werden. Zum Ärztlichen wird gleich Professor Albers alles zu sagen. Was wir versuchen werden, ist, diese Veranstaltung mit dem Kampf Wladimir Klitschko gegen Jean-Marc Momek hier in der Esprit Arena am 3. März stattfinden zu lassen. Das ist unser Plan. Wir brauchen dazu noch von der IBF das Okay, weil Wladimir müsste als nächstes normalerweise seine Pflichtverteidigung in der IBF machen. Wir hoffen natürlich, dass die IBF dort keine weiteren Probleme machen wird. Wir haben sehr, sehr lange ja schon mit der IBF eine Kooperation, wenn man so will. Wladimir ist seit 2006 IBF-Weltmeister, hat diesen Titel immer erfolgreich verteidigt. Wir sind stolz, auch mit der IBF und auch den anderen Verbänden zusammenzuarbeiten. Und ich denke, normalerweise können wir davon ausgehen, dass dieser Kampf dann hier am 3. März in der Esprit Arena vonstatten gehen wird. Die Tickets werden natürlich ihre Gültigkeit behalten und dementsprechend freuen wir uns dann, dass wir da weitermachen. Ich habe schon mit dem Manager von Jean-Marc Momek gesprochen. Auch die sind bereit dazu und dementsprechend wäre das dann, sagen wir mal, in dieser schweren Stunde, wenn man so will, noch das Gute für die Fans, dass wir diesen Kampf hier versuchen werden, in Düsseldorf nachzuholen. Also von uns aus gesehen ist das der Plan am 3. März in der Esprit Arena. Wir brauchen jetzt einfach noch von der IBF das Okay und hoffen, das in den nächsten 2-3 Tagen zu bekommen. Und jetzt würde ich sagen, bevor wir dann nachher auch noch, wir hatten ja leider, muss man in diesem Fall sagen, auch noch ein richtig tolles Vorprogramm, das jetzt nicht stattfinden kann. Wir haben den Herrn Golovkin unter Vertrag genommen, K2 Promotion, dazu wird der Tom Löffler nachher noch einiges sagen. Und möglicherweise wird der am Wochenende hier auch am Freitag oder Samstag in Düsseldorf boxen. Wir werden versuchen, diesen Kampf der WBA-Weltmeisterschaft im Mittelgewicht durchzuziehen, weil wir einfach glauben, dass das ein Mann ist, der perfekt Deutsch spricht, der perfekt Russisch spricht, der für K2 und auch K2 Ukraine eine tolle Erweiterung des Boxstarts darstellt. Und auch jemand ist, wenn, wie wir hoffen, Felix Sturm nicht vor ihm davonlaufen wird, als nächstes gegen Felix Sturm eine Titelvereinigung machen wird. Wir gehen fest davon aus, dass er auch nach der gezeigten Leistung von Sturm in den letzten Kämpfen Felix Sturm klar besiegen wird. Und dementsprechend hoffen wir, dass Sturm nicht, wie gemunkelt wird, eine Titelvereinigung machen will, sprich dann am Ende den WBA-Titel niederlegen wird, um bei der IBF anzuklopfen. Also ich hoffe, er lässt seinen Worten Taten folgen. Und tritt gegen Golovkin an, traut sich gegen den, denn wie gesagt, er hat ja häufig angekündigt, er will nur die starken Gegner boxen. Das ist einer, wir wären bereit, diesen Kampf zu machen und hoffen natürlich auch, dass das klappt. Hätten das gerne hier vor großem Publikum im Stadion präsentiert, aber versuchen diesen Kampf hier am Freitag durchzuziehen. Tom Löffler wird dazu gleich sicherlich noch einiges sagen, aber jetzt erstmal gerne das Wort an Professor Albers, der Ihnen Konkretes zum Gesundheitsstand von Wladimir und warum dieser Kampf abgesagt werden muss, sagen kann. Dankeschön.